Der Tag ist in die Nacht verliebt, der Frühling in den Winter, das Leben verliebt in den Tod, und du, du liebest mich. Du liebst mich, schon erfassen dich die grauenhaften Schatten, all deine Blüte welkt und deine Seele verblutet. Lass ab von mir und liebe nur die heiteren Schmetterlinge, die da gaukeln im Sonnenlicht. Lass ab von mir und dem Unglück.